Sammarco! Der Kleinste war auf der Rennbahn der Größte. Und Sammarco hat es spannend gemacht, indem Jockey Renny Picholek den Hengst zum Rennbeginn zurückhielt. Klar zählte der Dreijährige zu den Sieganwärtern. Schließlich kam Sammarco als Derby-Sieger zum Galoppereignis nach München-Riem. Doch im großen Dallmayr-Preis traf Sammarco auf 6 internationale Spitzenpferde über die 2000 Meter. Es ist unglaublich, nach dem Derby so gegen die Älteren aufzutauchen. Ja, den haben die Worte, ne? Mit einem packenden Schlussspurt überlief Sammarco kurz vor dem Ziel seine Konkurrenten und hatte dann fast eine Länge Vorsprung. Sammarco ist im Besitz des Münchner Helmut von Fink, der den großen Dallmayr-Preis zuvor schon 2-mal gewinnen konnte. Sammarco ist ein tolles Pferd, ein Überpferd. Es ist ein Traum. Das 3. Mal den Dallmayr-Preis gewonnen. Yeah. Für den Sieger gab es 100.000 Euro Preisgeld. Das Rennen wird seit 1866 in München ausgetragen und seit 1996 unter dem Namen Großer Dallmayr-Preis. Für Sammarco war es der 4. Sieg in seinem 5. Rennen.